Oh, Agnes leuchtet in den ganz bestimmten Zonen. Baby. Ich will die Fotos haben. Das Quietscheentchen guckt schon. Knack, knack. Jeep. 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 Ich bin total fertig. Du hast erst eingetrunken, wir haben schon 4. Na gut, ich hol mal Nee, wa? raus. Ach, du filmst. Ja, das tue ich. Guck mal. Der weiß, was gut ist. Chip, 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 chip. Nochmal. Und ab in die Hose. Scheiße, jetzt hält er nicht mehr. Doch, jetzt. Ich hab bestimmt einen Doppel. Wer ist das Quietscheentchen? Ja, das würde ich auch gerne wissen.